Willkommen zurück auf meinen Kanal. Wie bringst du eigentlich dein Kaminholz zu deinem Kamin hin? Tust du eine Holzkiste oder eine Kiste zum Kamin hintragen? Oder trägst du es mit der Hand hin und verlierst dabei einen Scheitel? Jeder von euch kennt ja das Problem, wenn du Kaminholz zum Kamin hinträgst, verlierst du immer einen Haufen Dreck in der Wohnung. Und ich habe jetzt zum Beispiel, letzte Woche musste ich Möbel umräumen und habe mir 4 Möbelroller gekauft. Aber statt diese Möbelroller wieder im Schrank zu verstauen, habe ich mir überlegt, Mensch, wie kann ich die denn dauerhaft nutzen? Und habe mir einfach meine Mörtelkiste, wo ich mein Kaminholz immer reinlege, genommen und habe die Rollen drunter gemacht. Und das ist, die Rollen, diese 4 Stück halten bis zu 200 Kilo aus, also null Problemo. Jetzt hast du natürlich das Problem, die Rollen rutschen hier runter. Ja. Wenn die leer ist, wenn die voll ist, drückt das durch das Eigengewicht auf die Rollen und da kann nichts passieren. Ich habe mir dann gedacht, okay, weil ich will ja gerne die Rollen wieder als Möbelroller nochmal nutzen, beklebst du die mit Klett. Und durch das Klett sind die fixiert und du kannst damit auch über eine Stufe fahren. Also wenn du jetzt Stufen in deinem Haus hast, ich bin ebenerdig, ich kann jetzt, wie ihr seht, durch die Balkontür rein und ja, das funktioniert einwandfrei. Nach dem Ankleben der Rollen hast du jetzt natürlich eine optimale Kiste. Du kannst wirklich jederzeit die Dinger abmachen hier und wieder separat nutzen. So, dann werden wir mal Kaminholz holen. Du hast natürlich durch diese Rollen, die dreht sich wirklich ganz leicht die Kiste. Du kannst sie in alle Himmelsrichtungen drehen, bewegen, ziehen. Das Schöne ist auch, wenn du am Kamin bist, kannst du die Kiste in eine andere Ecke vom Raum stellen. Und wenn du nachlegst, holst du dir einfach die Kiste am Kamin ran. Ja, ich demonstriere das jetzt mal hier. Holst du einfach an den Kamin ran und kannst daraus gleich deinen Kamin füttern. Und schiebst sie wieder an die andere Ecke, wo es du hin haben willst. Übrigens sind die Rollen für alle Hartböden geeignet. Du kannst über einen Fußbodenbelag fahren und über ganz flache Teppiche, wie eine Schmutzfangmatte zum Beispiel, das ist auch kein Problem. Höheren Teppich würde ich euch nicht empfehlen, da kriegt das nicht rüber, aber ich denke mal, das versteht sich von selber, dass die kleinen Rollen nicht über den Teppich rollen können. Die sind übrigens schön fußbodenschonend gemacht, also du kannst da, ja, wie halt Möbelroller sind. Das ist auch wirklich eine feine Sache mit der Kiste, weil wie gesagt, du hast keinen Dreck in der Wohnung, du kannst das schön hin und her rollen. Für mich eine optimale Lösung. Die Frau freut sich, oh, dass ich nicht immer mit den dreckigen Schuhen durch die Wohnung gehe. Und mich würde es freuen, wenn ihr einen Daumen nach oben da lasst. Und wir sehen uns zum nächsten Mal.